alles, was passiert ist, 20 in 24 Stunden beim Campen im Wald. Wir sind im Wald angekommen und haben das Zelt aufgebaut. Charam, das Zelt steht. Wir werden unsere Finger verlieren. Während ich jagen gegangen bin, ist meine Schwester kacken gegangen. Geh weg! Schau! Unsere Kleidung ist schmutzig geworden. Wir waren nackt. Wir haben uns neue Klamotten gemacht und die anderen im Fluss gewaschen. Dann sind wir zurück zum Zelt gegangen. Ein Tier ist aufgetaucht. Ich hatte solche Angst, dass ich meine Schwester angepinkelt habe. Ja. Mein Gott, du pinkelst mir ins Gesicht. Es kommt in meinen Mund und es blutet. Und am nächsten Tag sind wir nach Hause zurückgekehrt.